Ich wohne in einer Wohnung. Wir wohnen in einem Haus. Wir wohnen in einem Haus. Wir wohnen in einer Wohnung. Wir wohnen in einer Wohnung. Ich wohne in einem Haus. Wir wohnen in einem Haus. Wir wohnen in einem Haus. Wir wohnen in einer Wohnung. Wir wohnen in einem Haus. Ich wohne in einem Haus. Musik at あ wo wohnst du ich wohne in wohnung nummer acht ich wohne in wohnung nummer acht wo wohnst du wo wohnst du ich wohne in wohnung nummer zwei ich wohne in wohnung nummer zwei wo wohnen sie ich wohne in moscow wo wohnst du wo wohnst du wo wohnt ihr wir wohnen in moscow wir wohnen in moscow wo wohnt ihr wo wohnt ihr wir wohnen in paris wir wohnen in paris das land das land un paiz stadt die stadt die brücke die brücke die stadt die stadt die stadt die brücke die brücke die brücke die Frau sitzt im park die Frau sitzt im park die Frau sitzt im park der stadt die brücke die brücke die brücke die brücke Sie kommt aus den USA Sie kommt aus den USA Sie kommt aus Frankreich Sie kommt aus Frankreich Er kommt aus Frankreich Er kommt aus Frankreich Sie kommen aus Frankreich Sie kommen aus Frankreich Sie kommen aus den USA Sie kommen aus den USA China China Russland Russia Ägypten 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 Wo kommt ihr her? De donde son ustedes? Wir kommen aus China Somos de China Wo kommen sie her? De donde son ustedes? Wir kommen aus Frankreich Somos de Francia Wo kommst du her? De donde eres tu? De donde eres tu? Ich komme aus den USA Der Junge steht nahe am Haus El niño está cerca de la casa Der Junge steht nahe am Haus Das Mädchen steht weit weg vom Haus La niña está lejos de la casa Das Mädchen steht weit weg vom Haus Das Pferd steht weit weg vom Haus El caballo está lejos de la casa El caballo está lejos de la casa Das Pferd steht weit weg vom Haus Der Hund sitzt nahe am Haus Das Pferd steht weit weg vom Haus El perro está cerca de la casa Der Hund sitzt nahe am Haus Der Hund sitzt nahe am Haus Mein Haus steht weit weg von der Straße Casa está lejos de la casa Casa está lejos de la calle Mein Haus steht weit weg vom Haus Der Stuhl steht weit weg von der Tür La silla está lejos de la puerta Der Stuhl steht weit weg von der Tür Mein Haus steht nahe an der Straße. Mi casa está cerca de la calle. Mein Haus steht nahe an der Straße. Der Stuhl steht nahe an der Tür. La silla está cerca de la puerta. Der Stuhl steht nahe an der Tür. Ich stehe nahe am Baum. Estoy cerca del árbol. Ich stehe weit weg vom Baum. Estoy lejos del árbol. Ich stehe weit weg von der Brücke. Estoy lejos del puente. Ich stehe nahe an der Brücke. Estoy cerca del puente. Italien. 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 Brasilien. Brasilien. Brasil. Japan. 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 Dieses Land heißt Russland. Dieses Land heißt Russland. Dieses Land heißt Italien. Dieses Land heißt Italien. Dieses Land heißt Japan. Dieses Land heißt Japan. Dieses Land heißt Ägypten. Dieses Land heißt Ägypten. Guten Tag. Guten Tag. Guten Tag. Hallo, wie heißt du? Hallo, wie heißt du? Ich heiße Robert Weber. Ich heiße Robert Weber. Ich heiße Anna-Lena. Ich heiße Anna-Lena. Guten Tag, ich heiße Victor. Guten Tag, ich heiße Lin. Guten Tag, ich heiße Lin. Guten Tag, ich heiße Isabella. Guten Tag, ich heiße Pierre. Ich wohne in Paris. Ich wohne in Paris. Ich wohne in Rom. Ich wohne in Rom. Ich wohne in Peking. Vivo in Beijing. Ich wohne in Peking. Ich wohne in Moskau. Ich wohne in Moskau. Das ist meine Küche. Das ist meine Küche. Das ist mein Schlafzimmer. Das ist mein Schlafzimmer. Das ist meine Mutter. Sie heißt May. Sie kocht in der Küche. Das ist mein Bruder. Er heißt Vladimir. Er schläft im Schlafzimmer. Das ist mein Bruder. Er heißt Vladimir. Er schläft im Schlafzimmer. Das ist mein Bruder. Ich wohne in einem Haus. Sie wohnt in einer Wohnung. Sie wohnt in einem Haus. Es ist mein Bruder. Moscou. Moscou Paris Rom Ich wohne in einer Wohnung. Vivo en un apartamento. Ich wohne in einer Wohnung. Wir wohnen in einem Haus. Vivo en una casa. Wir wohnen in einem Haus. Wir wohnen in einer Wohnung. Vivimos en un apartamento. Wir wohnen in einer Wohnung. Ich wohne in einem Haus. Vivo en una casa. Wir wohnen in einer Wohnung. Rom Roma Wo wohnst du? Donde vive usted? Wo wohnst du? Ich wohne in Wohnung Nummer 8. Vivo en el apartamento. Ich wohne in Maeve... Donde we... Untertitelung. Soll's das